Vor unserer Abfahrt liegen wir einige Tage in Cuxhaven und haben Zeit, die Gegend zu erkunden. Wir besuchen das Hafenviertel, den Anlegesteg Alte Liebe, das Museum Windstärke 10 und machen einen Spaziergang zur Kugelbarke, dem Wahrzeichen von Cuxhaven. Dann zeichnet sich ein gutes Wetterfenster ab und wir bereiten uns für die Überfahrt nach Helgoland vor. 2 Stunden nach Hochwasser legen wir ab und nutzen den mitlaufenden Strom notwendig. Anfangs können wir die Segel setzen, den Großteil der Strecke fahren wir jedoch bei absolut ruhigen Bedingungen unter Motor. Perfekt für unsere erste Etappe auf der Nordsee. Bei der Planung sehen wir die einzige deutsche Hochseeinsel nur als einen notwendigen Zwischenstopp auf unserer Route. Was uns dort erwartet, ist jedoch eine große Überraschung. Der Zeitpunkt unseres Besuches scheint ideal zu sein. Es ist wenig los. Im Hafen liegt nur eine Handvoll Schiffe und die Frühlingssonne schenkt uns zwischendurch schon angenehme Temperaturen. Bei unserer ersten Wanderung entlang des Küstenweges offenbart sich bereits die atemberaubende Schönheit dieser Insel. Mit den einzigartigen Felsformationen und der beeindruckenden Tierwelt. Thank you.
An der Stallküste drängen sich Bastölpel, Trottellummen und Dortalpen. Die Balz- und Nistzeit ist in vollem Gange. Mit dem Börteboot, einem traditionellen offenen Fährboot, geht es zur kleinen Nachbarinsel Düne. Dort wandern wir an den Nordstrand, wo wir hunderte Seehunde und Kegelrobben beobachten können. Im Inneren der Insel befinden sich zwei kleine Deiche, die früher als Süßwasserspeicher dienten. Mittlerweile haben diese sich zu Oasen mit üppiger Vegetation entwickelt. Wildenten, Graugänse und verschiedene Möwenarten nisten hier. Der Flugplatz von Helgoland befindet sich auch hier. Den Großteil des Tages nutzen die Möwen die Piste und geben diese nur kurz für Starts und Landungen von Flugzeugen frei. Am Abend vor unserer Weiterreise wandern wir zum Sonnenuntergang ein letztes Mal zur Stallküste. Die Eindrücke, die wir dort erleben, machen den Abschied zwar nicht leichter, den Wunsch auf ein Wiedersehen jedoch noch viel größer. Danke Helgoland, schön, dass wir hier sein konnten.
Musik.